Zeitpunkt ist. Günstig, Welpe. Es ist lange her, dass ich einen von euch gesehen habe. Aber was bedeutet Zeit schon für einen Gott? Könntest es wissen. Göttlichkeit ist wandelbar. Sie kann erworben werden. Sie kann verloren gehen. Sag mir, hältst du dich für clever, Welpe? Ich misstraue der Bescheidenheit. Sie ist ein Schleier für den Hunger. Lass mich raten. Dich hat deine Aufgabe hergeführt. Und dieser jemand, glaubst du, ich habe sie gesehen? Siehst du, du bist clever. Ich habe diejenige, die du suchst, nicht gesehen. Aber du bist nicht alleine auf deiner Jagd. Meine Verbündeten sprechen von ihr. Ununterbrochen. So ist es. Geh mit mir, Welpe. Ich werde es erklären. Der Letzte deiner Art hat mich dem Tod überlassen. Daraufhin wurde ich gefunden. Und mir wurde etwas angeboten. Erleuchtung. Blind war ich bis dahin für die Lügen der Beständigkeit. Die schwache Kaiserin sehnt sich nach ihrer Frucht und versucht, Unsterblichkeit zu schlucken. Aber alle Dinge sterben, Welpe. Selbst Götter, sie beherrschen den Tod. Das alles, was nichts ist. Und so biete ich die Wahl, die sie mir angeboten haben, Welpe. Zurück zur Asche, aus der wir alle kamen. Oder das Joch des Gleichgewichts brechen. Und Teil der Ewigkeit zu werden. Aber die Brücke zwischen Ego und Seele kann nicht überquert werden. Ohne einen Tribut zu zahlen. Hier blutet die Lüge. Hier wimmert die alte Ordnung. Töte es. Töte das Reh. Schließe dich mir an. Töte das Reh. Und meistere jeden Teil deines vergänglichen Lebens zum größeren Ruhm von beiden. Befreie Jaesha von dieser Pest, dieser Lüge. Tu es, Welpe. Lass uns gemeinsam im Ruhm baden.
Jetzt geht's los. Das ist nicht gut. Jetzt geht's los. Nicht gut aus. Verdammt!
Das war's. Was war das?